In einem Dorf, getrieben von Korruption und Verführung, gefangen in alten Rivalitäten, wird ein Mann den Kampf um seine Ehre aufnehmen. Und ein anderer wird nicht davor zurückschrecken, die Wahrheit ans Licht zu zerren. Ich halte meinen Gutsch, wenn ich will, und ich mache sie auf, wenn ich will. Bürger von Schafferdingen. Jeder hat Angst vor seiner ersten Schlacht. Der Frisch bricht uns mit seinen Billig- und Gratis-Aktionen das Genick. Aber ein wahrer Held kämpft, obwohl er Angst hat. Kannst du jetzt bitte das Zornteifeltheater lassen? Das ist Guerilla-Strategie. Ich werde dafür sorgen, dass von dir nichts übrig bleibt. Tapfere Schwaben, als einer von euch, flehe ich euch an, kämpft! Dass ich noch einmal das schwäbische Wendgepp habe. Denen geht's selbst hinunter. Sie haben während der gesamten Mission Alkoholverbot. Kämpft gegen das Joch der Sklaverei, gegen diesen skrupellosen Kapitalismus. Ich will, dass du am Boden liegst und um Gnade winselst. Da ist ja gewaltig Druck im Kessel. Schwaben, kämpft für die Freiheit! Sie müssen das Ding da einstecken, wenn sie wollen, dass die Leute sich hören. Laible und Frisch. Da geht der Teig. Ich hätte auch so blitzrauschen auf mir. Nicht nur in schwäbischen Kinos. Walter, halt dein Gosch!